Hallo, heute machen wir den Lieblingssnack meiner Kinder, Pizza-Croissants. Wir nehmen normalen Pizzateig, füllen ihn und formen Croissants. Zunächst nehme ich lauwarmes Wasser und Hefe. Dazu kommt etwas Herbamare-Salz. Hierfür nehme ich Dinkel-Vollkornmehl. Es schmeckt viel besser, wenn Sie Vollkornmehl verwenden. Ich gebe etwas Olivenöl dazu, knete den Teig kurz und lasse ihn aufgehen. Inzwischen bereite ich die Füllung vor. Ich nehme normale Tomatensauce und Oregano. Das ist ein ziemlicher Klumpen, aber mach mal, gut. Etwas Zucker. Ich nehme Rohrohrzucker und Herbamare-Salz, das ich zum Kochen verwende. Damit erhält man leicht etwas Geschmack. Helga, mal etwas Pfeffer. Jetzt das Basilikum hacken. Wir schneiden den Mozzarella und backen das Ganze. Beginnen Sie an der breiten Seite. Einmal umklappen, festdrücken und den Rest darüber falten. Mit Wasser oder Milch beträufeln, Käse darüber streuen und 20 Minuten in den Ofen.